Hallo, ich bin Adi. Hallo, ich bin Niki. Und wir sind beim Monte Event. Meine Damen und Herren, es ist soweit. Na, ob das bei euch genauso ist? I doubt it. Das ist viel größer, als ich mir vorgestellt habe. Oh. Dort drüben schulte ich heute wieder meine Kugel aus, was? Was ist deine Meinung zum Schnee? Geht so. Das ist ja echt geil. Pulverig. Schnee ist tatsächlich schon die Quintessenz im Winter. Ich kenne dich aus dem Flamingo. Ja, ich kenne dich auch aus dem Flamingo. Wieso lachst du? Ja, Flamingo. Ich stehe mitten in der Skihalle mit einem Gönnerski auf einem Kicker, der kein Kicker ist. Rein umwelttechnisch ist das wahrscheinlich nicht so sinnvoll. Everywhere you go. Verdammt wild, oder? Aber ja, was ist denn das für ein Scheiß? Der Winter ist die Zeit der Liebe und die Zeit des guten Essens. Das ist echt geil, also echt krasses Ding, muss ich sagen. Ich kann's nicht fassen, Digga. Moin, schön wieder zu sehen. Zuletzt in der Schweiz gesehen, kannst Wann du haben wir uns das letzte Mal gesehen? noch näher. Du filmst, Digga. Als du in der Schweiz warst, du so. Ja, aber so nah will ich nicht. Ich hab dich auch vermisst. Aber du schreibst WhatsApp wenig zurück, du bist ein Arsch. Du hast mir nie geschrieben, Digga. Du hast mir einmal zurückgeschrieben nach 3 Monaten so, yo, was geht? Alles gut, war Spaß. Alles gut. Ich hasse dich tatsächlich. Kennt ihr diese Leute beim Skifahren, die aussehen wie ein Vater? Damian. Stell dir mal vor, man muss einfach nur einen Skihelm aufsetzen und ist zweifacher Vater. Der Mann aus der Schweiz. Khalid, sag mal, was geht ab? Seit wann bist du auf Skiern? Ich bin auf Skiern, seit ich 2 bin, glaube ich. Wirst du das Ding gleich hier abreißen? Ja, mal gucken. Du Scheiße! Oh. Digga, Mann, das ist ein Voice Crack, holy shit. Boah, mit dem Licht hinten war krass, ne? Boah, Leute, wir sind so krass in den Bergen. Denken Sie, diese rasante Geschichte ist frei erfunden oder wird Ihr Urteilsvermögen von der Wahrheit geblendet? Okay. Können wir bitte damit aufhören? Ja, lass mal aufhören. Lass echt auf. Sieht halt vor allem auf dem Video so ultra langsam. Der geht 100%. Der krank. Adi, das sind jetzt hier die spicy Aufnahmen, die du bekommst. Ja, man nennt uns auch die Gilf Hunter. Und nach diesem doch sehr verstörenden Clip setzte sich das Volk an den Tisch, um sich die Speise zu Munde zu führen. Ich sag, das Wichteln dauert locker noch 2 Stunden. Boah, geht mehr. Diesen Bären haben tatsächlich in der Regel 8-Jährige. Boah, fühlt sich aber schon geil an, muss ich sagen. Oh, Alter! Du bist schon Superman! Ja, ich weiß nicht, ob's der war. Denk einfach, das ist Paulo Muck, dann geht's perfekt. Hallo, ich bin Paulo Muck und dieser Witz war lustig, weil es war von Adi quasi Ironie, weil ich war ja gar nicht da. Und deswegen kann ich ja gar nicht der Boxsack sein, weil ich gar nicht vor Ort war. Aber das war der Witz. Passt. Und was sagst du? Gut. Oh! Ich wollte nur sagen, dass du für mich eine Kindheitslegende bist. Das tut mir leid, Alter. Wieso tust du das leid? Hab ich dein Leben geprägt, oder? Ja. Tut mir echt leid. Wieso tust du dir leid? Aber zumindest ist was raus geworden. Das ist Nikis wichtiges Geschenk und mein wichtiges Geschenk war eine fucking Kamera, Digga. What the fuck? Nee! Oh! Nee, das ist nichts! Das ist nichts! Ich muss nicht. Muss Dollar durchziehen. Ja, okay. Nee. Moin Leute, Trimax hier. Und reich. Ja, ich fühle mich schon reicher. Oh, da ist ja das Video schon wieder vorbei. Das ist auch so schnell rumgegangen. Warte mal, ich glaube, das liegt daran, weil das Video so gut war. Da würde ich ja direkt einen Like geben. Oder vielleicht sogar ein Abo. Warte mal, ich könnte ja auch was kommentieren. Das ist ja krass. Naja, egal, vielen Dank fürs Zuschauen. Danke Monty für die Einladung, war ein sehr, sehr cooles Event. Ich hoffe, nächstes Jahr... Ich hoffe, es gibt irgendwann mal wieder so ein Event. Das hat wirklich Spaß gemacht, mit all den Leuten Ski zu fahren, eine gute Zeit zu haben. Vielen Dank für die Einladung und wir sehen uns beim nächsten Video. Du liebst den Sommer, du liebst die Sonne. Another one bites the dust. Another one gone, and another one gone, another one bites the dust. Hey! Du bist die ganze Zeit draußen im Park.